Ja, schön langsam jetzt. Weiß ich, das Peitschen im Gesicht und runter. So. Wann ist man auf der Runterfahrt? Wann? Wenn es so weitergeht, dann Zu stehen sperren? wir hier jetzt erstmal. Zu sperren, meinst du? Ich hoffe, das weiterlaufen. Dann lassen die dich lieber in der Woche hocken, weil das sicherer ist, als wenn sie weiter bleiben. Die lassen, glaube ich, jetzt unten.